Stände dort Segnung zur Bühne schreiten. Einen König, eine Reiche, eine Schönheit, einen Bauern, einen Bettler und eine Weise. All auf höheres Verlangen sind, das Schauspiel darzustellen. So tritt nun, heiliger Meister, ein, schau der Menschen Lust und Pein. Nach den Weinen prüfen, sehen, die er wandelt auf und ab und er liegt nach dem Grab. Menschen, innerlich erwacht, nehmt nun euer Tun in Acht, denn der Meister schaut herab. Oh, Sierra, Sierra Madre del Sur, Sierra, Sierra Madre. Als auf stolzer Menschen Brust dieser Bühne ernste Lust, was ist das schon wieder gewesen? Was ist doch von den, ich weiß nicht, die Schau geheim schon wieder, es kommt mir so einfach nicht in den Sinn, aber so schön, einfach wunderbar. Wer wird denn jetzt den Prolog geben? Doch aus Himmelshöhen eben sehe ich auf des Meisters Wort das Gesetz der Gnade dort. Naja, wieso auch nicht. Meine Damen und Herren, nun wollen wir mit der Show beginnen, denn die Kandidaten stehen schon bereit. Die eine eben noch im Labor, die andere eben noch vor dem Spiegel und nun bei uns auf der Showbühne! Ich bin lieber allein. Mir ist es egal, wie schön dass es draußen ist. Es freuen sich doch alle, wie der Tag so schön ist. Warum sollte man nicht Freude haben, den Aroma ohne Sonnenstrahl? Es ist doch undankbar, wenn man die Schönheit nicht bewundert. Es ist schon recht, an der Schönheit Freude zu haben. Aber ich kann nicht weiter studieren, damit ich noch gescheiter werde. Darum bin ich auch weise. Und in Schönheit und Gewicht es mit allen gesehen. Was kann ich machen, um noch gescheiter zu werden? Und was brauchst du mit, dass ich noch schöner werde? Eben noch auf Shoppingtour und nun bei uns auf der Schaubühne! Ich bin so wenig, dass ich so verschwenderisch kann sein. Aber ich will noch mehr. Ich will alles haben. Eben noch auf dem Bauernhof und nun bei uns auf der Schaubühne. Schaffe, schaffe, mir fehlt.
Kannst du wie schaffen mir viel Awitzi? Eben noch unter der Brücke und nun bei uns auf der Schaubühne! Alles haben. Also es gefällt mir. Nein, gefällt. Das gefällt mir jetzt aber überhaupt nicht. Also, du bist einfach viel zu machtgierig. Du willst alles für dich und bist einfach viel zu egoistisch. König, du kommst von mir ein Nein über. Ist es schon vorbei für dich? Bereust du es? Hättest du weniger machtgierig und herrschig? Ja, gut schloss er seine Rolle, da er um Vergebung bat, doch er hätte wirklich weniger herrisch und machtsüchtig sein sollen. Schaut mal, der König schon gehen. Nimmt er mal nichts, König weg. Ich bin's nicht schade. Was macht man jetzt ohne den König?
Komm ich denn erzählen? Sag du, was du denkst. Einen Stern, der deinen Namen trägt, hoch am Himmelszelt, verschenk ich dir heut Nacht. Einen Stern, der deinen Namen trägt, alle Zeiten überlebt und über unsere Liebe wacht. Einen Stern, der deinen Namen trägt, hoch am Himmelszelt, das schenk ich dir heut Nacht. Einen Stern, der deinen Namen trägt, alle Zeiten überlebt und über unsere Liebe wacht. Ja, hier scheint der Spruch Hochmut kommt vor dem Fall passend zu sein, denn sie bedenkt nicht, dass die Schönheit vergänglich ist. Wie die Schönheit mit mir verbunden, drohen Welten, hab ich sicher nicht. Gell, die Hand doch recht? Du, also Mühe von Stolz, nein, ich kann mir nur so einbildet und unbelehrbar sein. Das ist ja der Narzissen-Dreck gegen dich. Oh je, hätte es nur besser gemacht, wenn ich das so einbildet gewesen. Ich bin noch die letzte Offenbühne gestanden. Ja, ihr. Ich hoffe einfach, dass alle aus ihren Fehlern lernen und gescheiter werden. Okay. Frau Professor Dr. Privatdozentin steht nicht schlecht im Rennen. Die Showbühne ist nun geschlossen, der Theatersport ist beendet und wir wollen nun sehen, wer welche Beurteilung entgegennehmen darf.